Hi miteinander, ich bin Nadine und heute möchte ich euch die Tigerbox vorstellen. Ich möchte euch erzählen, was denn eine Tigerbox genau ist, was so Vor- und Nachteile davon sind und für wer die Tigerbox geeignet ist. Da ist so eine Tigerbox. So eine Tigerbox Touch kann man mit einem Monatsabo und einer Tiger-Card und natürlich einem Ladekabel für 85 Franken kaufen. Es gibt aber auch noch speziell für die Schweizer eine Swiss Edition. Die haben dann so ein Siegel drauf, Swiss Edition. Und da kann man noch über 250 schweizerdeutsche Geschichten und Musik hören. Die Swiss Edition kostet 119 Franken. Wie funktioniert das Ganze? Wir packen die Tigerbox aus und dann muss man sie natürlich zuerst einrichten, mit dem WLAN verbinden. Man muss auch das Monatsabo registrieren, indem man dann den PIN eingibt. Und ja, man kauft die Tigerbox App, also Tigertoons heisst das, kann man als Eltern die Lieblingshelden vom Kind andrucken, dass dann das Kind die auf dem Bildschirm sieht und da dann kann seine Lieblingsgeschichte laufen lassen. Genau, so funktioniert das Ganze. Es hat auch einen Kopfhöreranschluss. Das Kind kann das also auch mit einem Kopfhörer hören. Ja, dann kommt wir zu den Vor- und Nachteilen. Als ersten Vorteil sehe ich, dass wir, wenn man so ein Tigerbox-Abo löst, kann man das auf 5 Geräte wiedergeben. Also muss man einmal ein Abo lösen und kann es auf 5 Geräte verwenden. Das heisst, man kann es entweder auf 5 Tigerboxen verwenden, aber man kann es auch auf 2 Handys und 3 Tigerboxen verwenden, so wie man das gerne möchte. Ja. Dann hat es über 6000 verschiedene Titel, also verschiedene Geschichten und Musik und eben über 250 schweizerdeutsche Sachen hat es auch auf der schweizerdeutschen Edition, genau. Ja, man kann die Box auch gut mitnehmen. Was dort der Fall ist, dass man, wenn man eben keine Internetverbindung hat, muss man einfach die Geschichten oder Musik, die man dann unterwegs hören, im Vorhinein abladen. Da kann man einfach lang aufs Bild draufdrücken und dann kommt herunterladen. Und dann kann man das ganz einfach abladen und dann kann man es auch unterwegs hören. Ja, es hat auch so ein Nachtlicht. Die Katze da vorne, oder der Tiger. Das leuchtet dann. Und dann wird das Nachtlicht. Und es hat eine gute Akkuzeit, und, also von etwa 6 Stunden. Und die Audioqualität finde ich auch gut oder angemessen für so eine Kinderbox. Genau, und man kann auch noch einen Schlaftimer einrichten. Also, dass irgendwie in einer halben Stunde oder so die Box abstellt von selber. Ja. Nachteil sehe ich, dass die Tigerbox für mich, ja, es hat schon so einen Gummi dabei, aber ich finde das Risiko groß, dass sie schnell kaputt gehen kann, weil der Gummi habe ich nicht das Gefühl, dass er alles heben würde. Und ja, sie ist nicht so robust, eben auch weil sie so einen Bildschirm hat, wo halt auch einfach verkratzt werden kann oder Papa, eben eine laufende Blume. oder auch kaputt gehen kann. Genau. Ja. Was ich als sehr grossen Nachteil sehe bei der Tigerbox Touch ist, sie ist ab 3-jährig und ich finde da mit so Bildschirm, wir weiss es heutzutage, die Bildschirme haben einfach eine mega magische Anziehungskraft und darum finde ich es eigentlich nicht so geeignet für so kleine Kinder schon, weil es einfach ja, in dem Verhalten schon mega gesteuert wird, während immer auf den Bildschirm zu schauen und dort Sachen auszusuchen und so. Ja,
darum, ja, für Kleinkinder finde ich diese Box eigentlich nicht so geeignet. Wegen dem für mich negativen Punkt. Genau. Ja, mit dem Abo kann man alles hören, ausser eben auch einfach die neuesten Sachen. Und da finde ich auch ein Nachteil, dass dann die neuesten Sachen nicht auch drauf sind. Weil man hat ja dann schon ein Abo für einen Monat gelöst oder vielleicht auch für 3 oder 6 oder gar ein Jahresabo. Und man muss einmal eben warten, bis man dann die neuesten Sachen auch hören kann. Ja, das war das Video von der Tigerbox. Ich habe die Tigerbox nicht irgendwie gesponsert bekommen oder so. Also die haben wir uns selber gekauft. Ja, und darum voll und ganz meine Meinung. Ich mache auch noch ein Video zu der Tonybox und dann noch ein Vergleichsvideo. Das könnt ihr dann hier auch noch anschauen. Und ja, ich hoffe, ich habe die Tigerbox gut vorstellen und ich könnt euch hier ein Bild machen davon. Und ja, dann wünsche ich euch alles Gute. Tschüss miteinander.